Meine Damen und Herren, ich lese ein Gedicht vor. Wir sehen Brot. Das Land liegt bereit, ein Vogel gesangt, geht mit den Bauern die Furchen entlang. Der Streuk beträgt die Schülerhand, den Samen ist das Ackerland. Sein kleiner Buch sitzt still am Rhein und trinkt begierig das Wunder ein. Und stauern fragt er den ganzen, ganz nah, Vater, sag, was tust du da? Da wird es dem Bauern zu warm und licht. Und stehen bleibend er langsam spricht. Ein Luchten im Herz und auch im Loh. Mein Liebeskind, ich sehe Brot. Der Vogel hält inne. Die Erde loscht. Der Bauern selber ist selber berauscht. Der Wanderpursch, der des Weges kam, entblößte das Haupt, als er es vernahm. Und unter dem Bierbaum mit schweren Last hält ein altes Mütterl im Schattenrast. Es hat auch die liebe Botschaft vernommen. Im Auge ist ein Tränlein ihm heimlich geschwommen. Der Bauer geht weiter, seht und seht. Ihm ist seine Arbeit ein heiliges Gebet. Sein kleiner Buch sitzt still am Rhein. Was ist es, Großes ein Bauer zu sein?